Was unterscheidet dann ganz plakativ gefragt Wien von Zürich? Ich glaube, dass Zürcher grundsätzlich nicht so gerne über sich selber lachen und Wiener sehr gerne über sich lachen, solange man aber klar gemacht hat, dass sie besser sind als andere. Also ich glaube, der Zürcher an sich möchte nicht hören, dass er besser ist als andere, möchte das aber spüren und der Wiener möchte es hören, aber nicht spüren.